Mein lieber Paris, die Einzelheiten werden wir in Kürze besprechen. Gerne. Ich werde mich in Geduld üben. Deine Mutter kommt. Milady! Die Zeit ist vorbei von Vaters Leidenschaft. Trotz mancher Zauberei ist sie dahin gerafft. Einst brannt in ihm die Glut der ersten Liebesnacht. Es war wie eine Flut, mich heut noch danach schmacht. Ich war schön wie du, er sah nur noch mich. Dein Vater ohne Runi von der Seite mir wich. Doch dann verging die Zeit und auch die Liebeswürdigkeit. Stets träumt man sehnsuchtsvoll von dem eigenen Apoll. Julia, sei bereit, freu dich auf die Hochzeit. Hör deiner Mutter zu, hör deiner Affe zu. Die Männer, ach, die Männer sind oft schwach. Uns Frauen verstehen sie nicht. Das ist nicht ganz ihr Fachweis. Mein Vater hasst ich sie. Doch ich liebe sie doch. Sie verfolgten mich nie. Ich weiß, doch hoffe ich doch. Und andere denken sich, bei einer kleinen Fee ist man nicht zimperlich. Lebt sich nur halb so schwer. Nicht auf diese Frau, aus Neid auf Wahrheit scheu. Mein Mann weiß genau, ich war ihm immer treu. Das Leben vergeht, so kurz ist die Zeit. Solange es noch geht, nimm dir doch den dir jetzt breit. Das Kleid dir sicher steht. Ich weiß, ich habe es ja genäht. Und sind wir auch nur Frauen? Aber du kannst uns trauen. Geben dir den Rat. Freu dich auf die Heirat. Ich bitte dich, hör mir zu. Entscheide es nur du. Bravo, Julia! Das Leben vergeht, so kurz ist die Zeit. Solange es noch geht, nimm dir doch den, der jetzt freut. Du wirst uns danken irgendwann. So nimm doch diesen Mann. Ich sehe euch auf dem Ball, mein lieber Paris. Ich kann es kaum erwarten, ihre Tochter kennenzulernen. Julia! Julia! Ich bin ergriffen! Graf Paris hat um deine Hand angehalten. Was hältst du davon? Ich weiß nicht, Mutter, das kommt so unerwartet. So früh. Zu früh vielleicht. Ich habe noch nie darüber nachgedacht. Ja, dann wird es Zeit, darüber nachzudenken. Heute Abend findet unser großer Ball statt und dein Vater wird dich dem Grafen präsentieren. Komm, du musst dich hübsch machen. Und ich mich auch. Tybalt! Man hat um meine Hand angehalten. Na Gott sei Dank! In deinem Alter war deine Mutter bereits verheiratet. Und gute Hoffnung. Ach, und auch ich durfte die Freuden der Ehe in deinem Alter bereits kennenlernen. Du warst verheiratet? Natürlich. Aber nicht lang. Der Tod hat ihn schnell dahin gerafft. Gott hab ihn selig. Dann hast du ihn geliebt. Lämmchen, ja. Du verwechselst Liebe mit Ehe. Das sind zwei Paar Schuhe. Ich wünsche mir aber Liebe. Julia, wir reden von Heirat. Liebe kommt später. Mann. Ich will aber beides. Jetzt und für immer. Oh ja, jetzt und für immer. Ich will. Ein verwöhntes Prinzesschen bist du. Ja, vielleicht bin ich das. Aber daran bist du schuld.